Schon vorbei. Cha-cha-cha. Vielen Dank, Freunde. Wir freuen uns über jeden, der jetzt noch zu uns stößt hier aus der 100 Hektar großen Parkanlage, trotz hoher Luftfeuchtigkeit. Und da treibt es auch schon wieder Dutzende Menschen aus dem Kaffeebereich hier in die Party-Area. Schnellen Schrittes. Kommen Sie zu uns in den Beschallungsbereich. Wir machen jetzt mal ein bisschen Schall auf die Anlage, Jungs, damit das hier richtig knackt. Und zwar Musik von einem Mann, der hat den Rock'n'Roll mitbegründet. Vor wenigen Wochen ist er von uns gegangen, das heißt, einer der letzten großen und lebenden Legenden. Jack Barry. Ist nicht mehr der großartige Jack Barry. Im Folgensong hat er das besungen, was unsere Band schon im 25. Jahr zusammenhält, nämlich Rock'n'Roll Music. Wenn ihr euch da bleibt, vielen Dank, ja. Tschüss. Schnellen Gang. Tschüss. Schnellen Game.